Ja, hi Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Let's Play-Reihe. Ja, ich dachte mir, ein paar wollten ja auch, dass ich Mirror's Edge Let's Playe. Und ja, Crysis 2, muss ich ganz ehrlich sagen, habe ich im Moment extrem keinen Bock drauf. Und ja, deshalb werde ich das wahrscheinlich auch mal pausieren, weil ja, ich werde es in nächster Zeit wohl nicht wirklich oft spielen oder wahrscheinlich auch gar nicht. Deshalb habe ich mir gedacht, ich fange einfach eine neue Reihe an, die ich wahrscheinlich gleich durchspielen werde, und zwar, wie gesagt, Mirror's Edge. Ja. Weil ich finde, das Spiel es ist zwar relativ kurz, aber ja, man kann ja die Mission immer wieder machen und es ist wirklich extrem cool, das Spiel. Ja, ich mache ein neues Spiel, dann geht halt alles verloren, aber das ist ja nicht so schlimm. Schwierigkeitsgrad nehme ich mal normal. Okay. Die Cutscenes sind immer so ein bisschen im Comic-Style. Vor Energie, dreckig und gefährlich, aber lebendig und wundervoll. Jetzt ist sie völlig anders. Anfangs kamen die Veränderungen langsam. Die meisten bemerkten sie einfach nicht oder sie akzeptierten sie. Sie wählten ein bequemes Leben. Einige nicht. Und die, die sich nicht anpassen wollten, wurden an den Rand gedrängt. Kriminalisiert. Sie wurden unsere Kunden. Wir nennen uns Runner. Wir existieren auf dem schmalen Grat zwischen Glanz und Realität, dem Rand des Spiegels. Wir machen keinen Ärger, bleiben unsichtbar und die Cops lassen uns in Ruhe. Runner sehen diese Stadt anders. Wir erkennen den Fluss. Dächer werden zu Wegen und Verbindungen, Möglichkeiten und Fluchtwegen. Dieser Fluss lässt uns weiterlaufen. Er hält uns am Leben. Zeit fürs Training, Faith. Ja, ich weiß, du hasst es, aber der Sturz hat dich eine Weile außer Gefecht gesetzt. Und jetzt, wo du zurück bist, musst du topfit sein. Sieh dir das neue Trainingsgelände an. Schick, oder? Celeste ist gerade unterwegs, also schließ dich hier an und lass dich mitziehen, okay? Okay. Jetzt muss ich zuerst mal die Trainingssachen durchspielen. Also das Spiel funktioniert eigentlich ziemlich simpel. Es gibt eigentlich nur also Springen und Ducken. Und je nachdem, ob man halt rennt oder nicht, wird es halt anders. Also man springt zum Beispiel weiter oder man rutscht am Boden entlang. Also die Steuerung ist recht simpel eigentlich. Auch zum Beispiel jetzt hier. Wenn wir hier über das Gitter wollen, müssen wir nur darauf zurennen und dagegen springen. Und dann macht sie alles von alleine quasi. Und jetzt auch bei der Mauer einfach nur dagegen springen. Oder hier. Und hier ist... Ah ja, das gibt's noch Schlagen und Entwaffnen quasi. Ja, das ist einfach linke und rechte Maustaste. Also, ja. Und das ist jetzt auch noch was, Balance halten, aber... Trotzdem, der größte Teil des Spiels funktioniert eigentlich mit Springen und Ducken. Und das führt dann halt zu extrem vielen Kombinationen, wie man sich über die Dächer und alles halt vorbewegen kann. Und wenn man es richtig macht, ist das Spiel extrem schnell. Also man kommt extrem schnell voran, aber... Ja, bei mir funktioniert das halt nicht immer, aber einigermaßen geht's schon. Und hier ist jetzt noch etwas Neues. Man kann sich nämlich in der Luft umdrehen. Ich zeige es jetzt mal einfach so in der Luft, einfach nur im Springen. Dann passiert nämlich das.
dreht sich um und ja, fällt halt hier hin. Aber hier ist es jetzt so, dass man dagegen geht, dann springt man quasi und wenn man dann die Umkehrtaste drückt, dann macht man quasi einen Wandsprung. Das sieht dann so aus. Okay. Ach ja, das war das. Das ist hier ein bisschen blöd. Man muss sich daran festhalten und darf nicht direkt drauf gehen. Das finde ich ein bisschen scheiße, aber ja. So. Was? Okay, was habe ich denn falsch gemacht? Drück schnell. Ach so. Oh, so. So ist es genau. Okay, so. Und jetzt wieder am Rand entlang. Das ist jetzt etwas, wo noch ein bisschen Fingerspitzengefühl nötig ist. Man muss sich daran, also man muss ranspringen und dann im richtigen Moment loslassen, damit man auf das Ding da drauf geht. Das war verdammt knapp. Ach ja, das ist auch noch was. Man kann in der Luft die Beine anziehen. Das ist hier jetzt nötig, damit man nicht in den Stacheldraht da reinspringt. So. Abrollen kann man sich damit auch. Das ist auch alles mit der Doppeltaste. So. Der Weg wird immer so rot markiert, also alle Gegenstände, die rot sind, da muss man quasi hingehen. Mark will, dass ich etwas Sparring mit der mache. Du kennst ihn ja. Bereit? Also los! Jetzt kommen wir zum Kampftraining. Einfach mal zuschlagen. Halt ducken und zuschlagen. Und jetzt im Sprung, da macht man einen Kick. Oder im Rutschen einen Kick. Okay, Faye. Lass uns ein bisschen Entwaffnen üben. Nur für den Fall. Entwaffnen ist eben mit der rechten Maustaste, dass man Gegner je nachdem gut entwaffnen kann, obwohl ich benutze das fast nie. Vergiss deine Lektion nicht. Du musst sie isolieren und dann einzelnen Kampf ausschalten, Faith. Okay. So. Also wenn der Gegner richtig also quasi im richtigen Timing, wenn man dann entwaffnen klickt, dann hat man es quasi geschafft, ihn kampfunfähig zu machen. Und Zeitlupe gibt es noch. Das ist einfach eine Hilfe, allgemein auch wenn man auf den Dächern rumspringt und so. Einfach damit man das Timing besser trifft. Okay, genug trainiert, meine Damen. Widmen wir uns der Realität. Drake hat einen Job für dich, Sir. Meld dich bei ihm. Faith, sag mir Bescheid, wenn du bereit bist, loszulegen. Bis später, Faith. Okay, dann fangen wir jetzt mit der ersten richtigen Mission an, obwohl die auch relativ kurz ist. Und nach der Mission beende ich dann den Part. Der wird wahrscheinlich aber ein bisschen kürzer sein als normalerweise. Außer ich versausen ein bisschen.
schon total beeindruckt, Faith. Wenn du mit Philosophieren fertig bist, könntest du dich dann auf unsere Arbeit konzentrieren? Celeste hält sich für eine Übergabe bereit. Du musst dir die Lieferung bringen. Die erwartet dich beim Funkturm genau vor dir. Also das am Anfang war nicht ich, der geschuldet hat, das war eine Cutscene. Aber alles, was man da gesehen hat, ist auch im Spiel möglich. Du nimmst dir hier alle Zeit der Welt und Celeste wird stinksauer. Sieht schon fast beim Funkturm im Gegensatz zu dir. Jetzt beeil dich und bring ihr den Koffer, sie übernimmt dann den Rest. Okay, gut. Das ist der einzige Teil in der ersten Mission, wo ich relativ viel versau. Der Funk läuft deinetwegen heiß, Faith. Klingt, als seien ein paar Cops zu dir unterwegs. Die haben einen Tipp von dem Nachrichtenheli. So, und... So. Callahan liegt in den Umfragen vorne und Monroe und Doyle liefern sich ein hartes Rennen um den Zweiten. Jetzt kommt schon die erste Verfolgungsjagd. Schnell, raus da! Sonst eröffnen wir das Feuer! Der Funk dreht durch. Raus da, Faith. Ich gebe dir Celeste. Bist du da, Sir? Was geht da vor? Ich höre Schüsse und dieser Vogel ist mir ein bisschen zu neugierig. Faith ist unterwegs. Halt dich bereit. Kopf voraus, du musst durch sie durch. Bereit, Sir? Klar, ich kann Faith jetzt sehen. Okay. Lauf zu Celeste. Es sind noch mehr Cops im Anmarsch. Beachte, GPS klebt an dir. Hey, wirf den Koffer rüber. Okay, ich übernehme. Okay, die sind hart drauf, Cell. Ich komme klar. Shit, hau ihr ab, los! Okay. Und wegrennen. Du musst von dem Dach runterfällen. Egal wie, tu's einfach. Sollte ein entspannter Job werden. Warum haben die geschossen? Was hast du angestellt? Weiß nicht. Die haben einfach losgeballert. Keine Ahnung, was da los ist. Ich höre mich mal um. Komm zurück zur Basis, Faith. Und das war auch schon die erste Mission. Wie bitte, Officer Connors? Ich treffe mich mit Pope. Robert Pope. Ich nehme seine Aussage wegen des Einbruchs auf. Letzte Woche, 56 West Arlen Drive. Sagen Sie das Miller. Verstanden. Ich gebe die Nachricht weiter, Officer Connors. Danke. Connors, Ende. Hallo, Schwester. Bist du da, Kleine? Hi, Merc. Ich wette, du hörst den Funk ab. Du kennst mich. Versuch zu schlafen. War ein harter Tag. Morgen höre ich mich mal ein bisschen um. Möchte wissen, warum die Cops so schießwütig waren. Ich schaue später vorbei und schmeiß die Pizza nie weg. Ich mag den Belag etwas reifer. Reifer. Klar, verstehe. Bis dann, Merc. Schusswechsel. Wiederhole, Schusswechsel. Alle Einheiten sofort nach 56 West Arlen Drive. Seien Sie vorsichtig. Kate. Wo bist du, Kate? Wo bist du? Hey, Merc, haust du ab? kling dich ein und überwach mich.
Okay, damit beende ich den Part und im nächsten Part ja, gehen wir dann zu der Schwester, ja. Ja, wir sehen uns hoffentlich im nächsten Part.